Wie du das möchtest. Amen. Wir stecken mitten in dieser Sabbatserie. Wir sind letzte Woche drin hineingetaucht. Sabbat und Platzhalter. Der Platzhalter, der steht für Raum, für Zeit, für etwas, wo schon da ist, was einzunehmen gilt. Aber wir haben letzte Woche entdeckt, dass als Erstes der Sabbat heisst stoppen, innehalten. Und wir haben auch gemerkt, dass das Ganze gar nicht so einfach ist. Aber da wir jetzt schon eine Woche Zeit haben, bin ich sicher, ihr sind schon völlig abbremst und cool down da angekommen. Weil man muss ja Bremsbereitschaft erstellen, man muss die träge Masse so langsam ins Bremsen hineinbringen und bis sie dann stillsteht, braucht es einen Moment. Es kostet etwas. Und es gibt Widerstand. Und der Matt Gremlich hat uns darauf hingewiesen, dass man dem Widerstand auch einen Namen geben kann, nämlich die Krankheit der Geschwindigkeit oder auf Englisch sagt man Hurry Sickness von unserer Zeit. Und es braucht einen Moment, bis man dann da mal stillsteht. Aber da sind wir jetzt. Es ist wieder Sonntag. Sabbat. Punkt. Und heute wagen wir uns erstmal an die Underline, an den Platzhalter, und wir fragen uns, was füllt denn der auf? Und für das möchte ich euch mitnehmen, wie könnte es auch schöner sein, am Morgen schon auf einen Sonntagsspaziergang. Okay, das Wetter könnte schöner sein, aber es ist immerhin Sonntag und ein Spaziergang tut gut. Und zwar machen wir den gemeinsam mit Jesus. Jesus hat auch einen Sonntagsspaziergang gemacht. Oder besser gesagt, einen Sabbatspaziergang. Vielleicht auf dem Weg in die Synagoge, vielleicht aber auch am Nachmittag, das wird so ein bisschen unterschiedlich berichtet in den Evangelien. Und es heißt, dass er am Sabbat mit seinen Jüngern durch die Getreidefelder gelaufen ist. Das ist schon fast wie in der Schweiz, oder? So über Land durch Getreidefelder. Und unterwegs haben die Jünger angefangen, Ähren abzureißen, so wie man es gerne macht, und Körnchen in den Finger vielleicht ein bisschen zu verreiben und dann snacken. So ein klassischer Sonntagssnack, Nachmittag. Und dann wird uns berichtet, dass es eine Gruppe von Leuten gegeben hat, die Pharisäer, die Schriftgelehrten, die, die es ein grosses Anliegen hatten, um das Gesetz von Gott einzuhalten, die sofort kritisch aufgestanden sind und gesagt haben: Jesus, schau dir das an, wir haben euch beobachtet. Deine Leute da, deine Kollegen, deine Jünger, die machen etwas, was am Sabbat nicht erlaubt ist. Und sie haben damit sich darauf bezogen, dass man nicht ernten darf. Sie haben das so gedeutet, als dass sie halt Erntearbeit betreiben. Und Jesus holt dann aus für eine längere Antwort und ich möchte euch nur einen Höhepunkt von der mitnehmen und sagt so dann dort: Der Sabbat wurde doch für den Menschen geschaffen und nicht der Mensch für den Sabbat. Das ist die Reaktion von Jesus auf die Kritik der Pharisäer. Die Pharisäer haben sich danach gekümmert oder ihre Frage hat darum gedreht, was denn erlaubt ist am Sabbat und was nicht. Es ist ihnen wichtig, das ganz genau zu machen. Und Jesus sagt, gibt eigentlich keine Antwort auf das, was ist erlaubt und was nicht. Er sagt nur, welche Bestimmung der Sabbat hat, auf was hin, dass er soll ausgerichtet sein. Und wir sehen, dass der Höhepunkt, wo uns da berichtet wird, sich im Leben von Jesus widerspiegelt. Jesus war Jude. Er hat gesabbatet. Er hat den Sabbat gehalten. Er ist auch in die Synagoge gegangen. Das lesen wir immer wieder. Aber was er auch immer gesagt hat, ist, es ist nicht der Mensch für den Sabbat gemacht, sondern der Sabbat ist für den Mensch gemacht. Und er hat das verkündet und er hat das auch ausgelebt, indem dass er Menschen gedient hat am Sabbat, indem dass er sie wahrgenommen hat, indem dass er sie geheilt hat, indem dass er für sie gebetet hat oder indem dass er gesagt hat, es dürfte dann einmal etwas wohlergehen. Und darum füllen wir heute den Platzhalter mit einem speziellen Wörtchen. Und zwar heißt es heute Sabbat und ich. Weil der Sabbat geht um den Mensch, um dich und um mich. Und wir könnten uns schon die Frage stellen, ja, was darf ich denn alles und was nicht? Aber ich glaube, das ist nicht so hilfreich. Es geht vielleicht mehr darum, uns zu fragen, hey, wie fühlen wir denn das in Bezug auf uns? Der Sabbat geht im Fall auch um dich. Und ich weiss, die einen von euch denken jetzt, Moment mal, das ist im Fall, es geht um Gott. Keine Angst. Auch diesen Aspekt werden wir noch behandeln in dieser Serie. Aber heute drehen wir uns mit Jesus um dich und um mich. Und da drin entdecken wir etwas, wenn wir so all die Texte aus der Bibel über den Sabbat wahrnehmen. Wo eine Einladung ist an dich und an mich. Und ich möchte euch darum mitnehmen zu den Icons über, die wir schon letzte Woche angeschaut haben. Wir haben letzte Woche mit dem Mac Gremlich gehört, wir stoppen als Erstes. Sabbat heißt Stillstand, stoppen. Und heute werden wir uns um die zwei mittleren Icons mehr drehen, weil es ist eine Einladung von Gott an dich und an mich für zwei Sachen. Also der Sabbat steht dafür da, dass wir eingeladen sind, um zur Ruhe zu kommen. Relax. Und aber auch, dass wir uns freuen können, uns vergnügen, Fun haben. Jetzt da würde ich sagen, heute geht es um uns. Also belassen wir es beim einen Männchen, weil vielleicht gibt es ja Sachen, wo du dich selber drauf freust. Und das Miteinander, das werden wir dann später noch anschauen. Aber ich freue mich sehr, dass wir da miteinander eintauchen in die Einladung von Jesus, die er plakativ gibt. Und wir lesen es in einem berühmten Vers, wo die meisten von euch sicher schon mal gehört haben, wenn ihr irgendwo christlich sozialisiert sind. Und der wird uns berichtet im Matthäus-Evangelium Kapitel 11. Jesus hat nämlich eingeladen zu dieser Ruhe. Und er hat gerufen: „Kommt alle her zu mir, ihr, wo ihr müde sind und schwere Lasten zu tragen habt. Ich will euch Ruhe schenken.“ Und darin klingt das an, dass Gott der Ort ist von der Ruhe, dass der Sabbat symbolhaft für das steht und dass wir eingeladen sind, Ruhe zu bekommen. Und Jesus lädt uns dazu ein. Die Frage ist einfach, wie schaffen wir das in der Hektik der heutigen Zeit? Wie kommen wir zu dieser Ruhe? Und ich muss euch ganz ehrlich sagen, ich habe gerade letzte Woche mit meiner Frau darüber geredet, wie schwer mir das fällt. In meinem Kopf gibt es so Stimmen. Kennt ihr die auch? Und dann, wenn der ganze Tag vorbei wäre, wenn ich alles gemacht habe, was ich muss, für die GVC, für die Kirche, für dich und für mich und für meine Familie und für meine Kinder, und eigentlich der Moment wäre, um zur Ruhe zu kommen, dann geht es da rein los. Dani, weisst du noch, dort solltest du dann auch noch, und dort noch ein E-Mail, gell, und übrigens, die Bank solltest du auch mal wieder erledigen, Banksachen, und manchmal ist es so, als wäre die Stimme in meinem Kopf, und es ruft und schreit und tut und macht. Vielleicht bin ich der Einzige da drin, ich weiß es nicht. Kennst du es auch? Das Karussell im Kopf. Wie schaffen wir das? Kommt alle her zu mir. Ich glaube, viele Leute schon in dem. Auf einen Ruf braucht es eine Antwort. Und du kannst weiterlaufen, wie du willst. Oder du kannst dir jetzt einen Moment nehmen und sagen: „Also Jesus, ich versuche es mal, ich komme zu dir.“ Und nur schon in diesem Schritt machen passiert etwas. Du nimmst etwas im Fokus. Jesus. Und sobald du etwas fokussierst, muss anders einmal ein bisschen ruhiger werden. Ich glaube, das steckt schon mal als Erstes so in dem Vers. Aber das ist lang noch nicht, ich weiß. Das ist so hypothetisch und mach's dann mal in deinem Alltag und so. „Ah, Jesus, ich habe dich gehört. Ja, warte, ich bin ganz da.“ Darum lass uns ein bisschen tiefer tauchen. Ich glaube, Jesus hat selber modelliert, was es heißt, sich auszurichten auf Gott, auf den, der uns mit Ruhe versorgt, auf den, der die Ruhe, die Sabbatruhe eingesetzt hat. Und er hat das gemacht, indem er immer wieder Zeiten genommen hat von der Ausrichtung, wo er sich rausgenommen hat aus dem Alltag. Und wir lesen oft, dass er sich dazu an Ort von der einsame Ort zurückgezogen hat, also Ort, wo er einsam war, von der Einsamkeit, vom Alleinsein. Es wird auch oft gesagt, auf dem Berg. Da können wir Schweizer auch noch gut uns damit so identifizieren. Also er hat das modelliert und ehrlich gesagt, es ist ihm auch ihm nicht einfach gefallen. Wenn man dann die Geschichte so liest, dann merkt man, wie er um die Zeit hat müssen kämpfen. Ich meine, ich denke immer, ja Jesus, du hast es gut gehabt, du hast kein WhatsApp gehabt, kein Handy mit Push-Benachrichtigungen und nichts. Aber die Leute haben damals Boot und Schiff und die haben, glaube ich, recht gut können laufen und die sind nämlich hinten reingelaufen, ganz einfach. Und wenn Jesus, und ich meine, das ist dann noch ekliger, weil das Handy kannst du irgendwie so, ja, du kannst noch so tun, als hättest du es nicht gelesen, oder? Aber wenn die einfach dort stehen. Also, ich würde mehr sagen, Jesus hat schon gekannt, was es heisst, dass dann auch Leute das wollen unterbrechen, dass sie etwas von ihm wollen. Und es ist ihm übrigens auch nicht immer gelungen, dann da seinen Willen durchzusetzen, sondern manchmal sind dann die Menschen einfach da gewesen. Also der Struggle ist real und das kann dich und mich auch ermutigen. Aber er hat es gemacht. Und ich glaube, darum ist der Sabbat in erster Linie wirklich auch ein Ruf, wenn es um dich und um mich geht am Sabbat, um uns zu überlegen, hey, wo haben wir so Zeiten von der Stille, Achtung, Reizwort, stille Zeit, gell? Und von der Reflexion, vom Nachdenken über dies und mein Leben. Und ich glaube, der Sabbat kann modellhaft ein Tag sein oder eine Zeit sein in deiner Woche irgendwo, wo Raum gibt für das. Wo du dich kannst auf Gott hinwenden, dem Ruf von Jesus folgen, mit deiner ganzen Aufmerksamkeit, mit dem vollen Fokus. Und ich glaube, die meisten von uns wollen das eigentlich. Das Wählen ist nicht so das Problem. Das Problem ist, dass wir oft im Alltag, wo eben auch unser Wochenende einnimmt und unsere freien Zeiten, oft wenig Raum dafür haben. Und da gibt uns das Modell von Jesus, vom sich aktiv einen Raum vom Rückzug schaffen, einen extrem guten Leitfaden oder so eine Anleitung, wie wir das machen könnten. Aber wie soll das gehen? Und ich weiss eben, einige von euch, die zucken gerade zusammen und kommen Bückel und Ausschläge über, wenn sie das Wort stille Zeit hören. Die langweiligste Zeit vom Tag. Und eigentlich ist sie ja gar nicht so still, weil sie ja noch Bibel lesen drin und du betest dann vor allem mit Gott, aber der ist so still, oder? Ich weiss, was man da alles so mit sich trägt. Aber es soll wirklich nicht um das gehen, um Gottes Willen nicht. Es soll um einen Moment gehen, wo du dich kannst ausrichten, und ich nenne das jetzt einfach mal so die Stille. Und es geht dabei darum, dass wir aktiv wieder den Widerstand leisten am Lärm von unserem Leben. Und übrigens ist es etwas, was sich die Gesellschaft danach sehnt. Vielleicht fällt euch auch auf, dass so die Wellbeing-Angebote boomen. Es heisst dann vielleicht Wellness und Yoga in Österreich, oder? Dort ist es ein bisschen günstiger, weißt du? Oder Achtsamkeitsseminar in einem buddhistischen Kloster. Und das Zeug schlägt ein wie eine Bombe. Weil unsere Gesellschaft sehnt sich nach Ruhe. Und es kommt so in pseudospirituellem Kleid daher, manchmal ganz so, mehr so psychologisch oder so mehr so lebensaktivierend, Körper und so, Körper, Seele, Geist. Manchmal eben dann auch so religiös. Und das alles ist nicht ein Wunder, weil der Mensch sehnt sich danach. Und die gute Nachricht heute Morgen ist, dass im Sabbat eine uralte Tradition steckt, wo Gott seinem Volk, den Juden und auch uns Christen gegeben hat, wo extrem viel von dem beinhaltet. Er ist ein Heilmittel, altbewährt und verfügbar. Oder in dem Wort vom Augustinus, das ist ein Kirchenvater gewesen, dem sagt man so, der hat viele von den grundlegenden Texten der Christen geschrieben. In den ersten paar Jahrhunderten nach Christus hat er gelebt. Und in seinem Buch, das heißt Confessions, Confessiones, Bekenntnisse, schreibt er: Du hast uns für dich geschaffen und unser Herz ist unruhig, bis es in dir ruht. Und er greift damit etwas auf, wo wir eben hätten. Ein Heilmittel. Und es unterscheidet sich zu dem, wo man sich selber versucht zu finden in dieser Stille oder wo man versucht, seine innere Mitte zu finden. Dorthin, wo es eben Ausrichtung gibt auf den einen, wo wirklich die Quelle vom Leben ist, von der Ruhe. Der, der uns beseelt hat, der, der uns gestärkt hat. Mein Herz ist unruhig, bis es in dir ruht. Und darum meine Frage: Hast du so Zeiten von der Fokussierung auf Gott? Und könnte der Sabbat ein Ort sein, wo das besonders könnte Platz haben? Wo du das könntest anfangen einüben. Weil eigentlich wäre da Raum vorhanden. Und ich möchte jetzt euch ein bisschen herausfordern und euch mitnehmen auf so eine praktische Möglichkeit, das zu tun. Und für die einen von euch ist das etwas zum Spülen, das darf es im Fall auch mal geben am Sonntag. Und für die anderen ist es vielleicht ein Schlüssel, wie es für mich ist. Und das ist das kontemplative Gebet. Das ist eine alte Tradition in den Klostern entstanden. Und alles, was du dazu brauchst, ist ein Stuhl. Oder vielleicht hast du auch irgendwo ein Bänkchen in deiner Region. Oder einen schönen Stein, wo du drauf sitzen kannst. Und es ist eine Form vom Gebet, die uns hilft, ruhig zu werden vor Gott und uns von ihm erfrischen und stärken zu lassen. Und ich möchte euch einfach so exemplarisch mitnehmen, wie man das gestalten kann. Und nicht gesetzlich, aber als Inspiration. Eben alles, was du brauchst, ist ein Stuhl. Wenn möglich, ein bisschen bequem. Man hat ja da so Ratings, 1 Minute Stuhl, 2 Minuten Stuhl, 3 Minuten Stuhl. Schau doch ein bisschen, dass eher einer ist, der ein bisschen länger geht, oder? Und dann nimm mal Platz. Such dir einen ruhigen Ort und setz dich ein, wenn möglich, ein bisschen aufrecht, so ein bisschen, dass du dich auch spürst. Nicht so einfach in dich hineingesackt, sondern so ganz da. Und dann kommt eben das mit dem Schnaufen. Gott hat uns ja auch den Atem gegeben. Dann schnauf mal tief ein und aus. Und du wirst merken, dass es mit dem Körper etwas macht. Dass du ruhig wirst. Dass sich dein Puls verändert. Und in dieser stillen Ausrichtung auf Gott schaffen wir uns Raum, um so ganz vor ihn zu kommen. Und da finde ich den Psalm so wunderbar, wo das auch ausdrückt und vielleicht auch zeigt, dass das eine alte Tradition ist, wo der Psalmist schreibt: Erforsche mich, Gott, und erkenne mein Herz. Prüfe mich und erkenne meine Gedanken. Zeige mir, wenn ich auf falschen Wegen gehe, Und führe mich den Weg zum ewigen Leben. Vielleicht ist das so ein Leitvers, der einem begleiten kann in so einer Zeit. Und oft passiert es dann, so geht es mir, wenn ich das mache, dass dann die Alltagsgedanken reindringen. Ich meine, versuch mal, ruhig zu werden, und auch wenn du das mit dem Körper machst, dann kommen die und wollen die ablenken. Und ehrlich gesagt, ist es gar nicht so schlimm. Aber was kann helfen, ist, dass du dich versuchst zu fokussieren mit einem Leitvers. Vielleicht genau mit dem. Im Rhythmus vom Schnaufen zu beten, innerlich oder sogar murmeln: Erforsch mich, Gott, und erkenn mich, mein Herz. Oder noch viel einfacher, das kürzeste Bekenntnis von der Christenheit: Jesus Christus. Das kann so helfen, um den Fokus zu haben. Und dann kannst du anfangen zu reflektieren. Und ich glaube, in erster Linie darf man dann auch einfach mal wahrnehmen, hey, was geht in mir überhaupt vor, wenn das laute Getöse um mich einmal weg ist? Was für Gefühle habe ich? Habe ich Freude? Bin ich traurig? Habe ich Schmerzen, körperlich, seelisch? Habe ich Angst? Ich glaube, im Wahrnehmen von dem haben wir eine Möglichkeit, das dann vor Gott hinzugeben und Ruhe zu empfangen. Und wenn du dort auch Angst hast, vielleicht mal genau anzuschauen, weil manchmal ist das der mutigste Moment. Hey, was ist genau in mir drin? Dann kannst du wissen, da ist Gottes liebende Gegenwart, die dich trägt, seine Aufmerksamkeit, die er dir widmet. Und dann versuch es einfach mal loszulassen und ihm abzugeben. Und in dem hinein geschieht vielleicht ein Teil von Verarbeitung. Du kannst es von ihm behandeln lassen. Du kannst dich mit ihm freuen. Und kannst Ruhe bekommen. Dann lohnt es sich, wenn man mit einem dankbaren Herzen abschliessen kann. Vielleicht auch das ausdrücken, wieder aussteigen, wieder in das Leben und in den Alltag, in die Lebendigkeit, in die Lautstärke. Weil auch das ist Realität. Und jetzt ist der Einschub vorbei, jetzt kannst du wieder einklinken, wenn das nicht für dich ist. Aber ich habe gedacht, es ist vielleicht auch toll, wenn wir uns mal das exemplarisch anschauen können. Und es gibt ganz viel hilfreiche Literatur dazu und man kann das auch auf unterschiedliche Art und Weise machen. Aber das ist jetzt ein Weg, wenn ich merke, wo es mir gut tut. Ich baue das ab und zu in meinen Alltag und ich merke, wie es mir Ruhe schenkt. Jetzt kommen wir weg vom Geistlichen und kommen ein bisschen zu etwas viel, viel Alltäglicherem, Profanerem, Normalerem. Und ich hoffe, ich kann dich da jetzt wieder packen, wenn du eben da ausklinkt hast. Jesus redet nämlich da dabei nicht nur von seelischer Ruhe, sondern von ganzheitlicher Ruhe. Und der Sabbat steht auch immer für ganzheitliche Ruhe. Er ist ein Tag von der Erholung, oder wie es die Übersetzung, das Buch, so schön übersetzt. Dort heisst es, ich will euch Erholung und neue Kraft schenken. Weil weißt du was, es wartet im Fall 6 Tage vom Arbeiten und das ist gut. Keine Panik für die unter euch, die sagen, wir können nicht nur chillen. Gell? Wir Schweizer sind dann schon noch recht. Hey ja, Arbeiten gehört dazu, aber es braucht auch neue Kraft. Und darum geht es um die ganz rein körperliche Erholung. Und da können wir jetzt über vieles reden, über Sport und über weiss nicht was und was alles gut tut. Aber Achtung, ich komme mit dem Reizthema. Mit dieser einen Frage: Schlafst du genug? Kurze Frage zum Reflektieren. Kannst du dich erinnern, wenn du zuletzt ohne Wecker total ausgeruht verwacht bist und nicht sofort die erste Dosis Koffein hast müssen zu dir nehmen? Kannst du dir das rasch überlegen? Und jetzt keine Scham, falls du das nicht, keine Erinnerung daran hast, dann gehörst du zu einer grossen Gruppe von Menschen und bist in bester Gesellschaft. 2/3 von allen Erwachsenen in den industrialisierten Ländern schlafen nicht wie empfohlen 7 bis 8 Stunden pro Tag. Eine US-Studie sagt sogar, 30% der Erwachsenen schlafen weniger als 6 Stunden. Und die WHO, Gesundheitsorganisation, taxiert das als ein Problem von der öffentlichen Gesundheit. Und ich habe in einem Buch gelesen von einer inspirierenden Autorin, Tish Harrison, wie sie über das auch redet. Und sie deutet es dann auch wieder ein bisschen geistlich. Sie schreibt nämlich, unzureichender Schlaf ist ein Problem der öffentlichen Gesundheit. Aber diese Epidemie ist ein Hinweis auf eine geistliche Krise. Eine Kultur der gestörten Liebe, und damit meint sie jetzt nicht eine romantische Liebe, sondern wo wir unser Herz dran hängen, und des gestörten Gottesdienstes. Wir verschmähen Grenzen. Meine Frage an dich ist heute ganz einfach: Schlafst du genug? Und falls nicht, wieso nicht? Und ich weiß, es gibt Gründe, die man auch nicht so einfach beseitigen kann. Aber Fakt ist eben auch, dass wir unseren Schlaf für das opfern, was wir lieben. Und da kann ich aus bester Erfahrung reden im Moment. Ich habe zwei Kleinkinder daheim. Und es ist kein Zweifel, dass ich aufstehe. Ich opfere doch meinen Schlaf. Und ganz ehrlich, das ist auch gut, liebe Eltern, machen das. Das modelliert das Vaterherz Gottes. Völlig in Ordnung. Es ist trotzdem sauhart, by the way, aber also, ich glaube, es gibt auch mehr Sachen als Kleinkind. Und ich würde sagen, die Statistiken, die haben nicht abgenommen seit Netflix und Amazon Prime und was gibt's noch alles, Disney Plus und so weiter. Der Schlaf sagt viel über das aus, was wir lieben. Weil wir opfern in dem, was wir lieben. Und vielleicht ist es einfach die nächste Sendung. Vielleicht ist es einfach, dass du dich noch nicht willst in die Ruhe begeben, weil dein Kopf noch weiter dreht. Und ich will dich fragen, was es ist. Ist es ein ungesunder Lebensstil? Ist es zu viel Medienkonsum? Ist es fehlender Rhythmus? Hinweis zu der Selbstdisziplin, Frucht vom Geist. Ist es zu viel Alkohol? Ich meine, ich bin froh um den Hype, der jetzt ist über non-alkoholische Getränke. Das ist grossartig, weil Alkohol ist nicht gut für deinen Schlaf. Ist es zu viel Koffein? Und ich muss auch ehrlich sagen, ich habe mich mit dem Thema auseinandergesetzt in den vergangenen Monaten und ich bin so überführt worden. Weil man kann immer sagen, ich bin halt nicht so ein Morgenmensch, gell? Aber vielleicht gehst du einfach zu spät ins Bett. Oder vielleicht trinkst du zu viel Koffein. Koffein hat eine Halbwertszeit von 5 bis 7 Stunden in deinem Körper. Das heisst, nach 5 bis 7 Stunden ist noch die halbe Wirksamkeit vorhanden. Und wenn du bis am Abend um 9 Uhr dir Espresso reintatschst, kannst du dir mal überlegen, was das macht, so um Mitternacht, nachdem es ja vielleicht der 10. ist. Ja, und ich habe mich jetzt entschieden, dass ich nur noch bis am Mittag oder am Mittag keinen Kaffee mehr trinke, um dem ein bisschen Raum zu geben. Ich bin da in einem Experiment, es ist noch nicht genug Daten vorhanden, dass ich euch könnte. Aber also was ich schon merke, ist, ja, man ist irgendwie gesünder müde am Abend. Und ich habe nie mega spät Kaffee getrunken. Aber einfach so als eine Inspiration und auch da wieder nicht gesetzlich, aber ich möchte euch das gerne mitgeben. Schlafen. Schlafst du genug? Es geht um Erholung. Und der Sabbat könnte so ein Modell sein, wo du das irgendwie dem auch Raum gibst. Und natürlich ist das etwas, was sich in deinen Alltag hinein muss geben. Und jetzt haben wir schon gut gelacht und das gefällt mir, weil so möchte ich schliessen. Nämlich habe ich euch hingewiesen darauf, wir wollen uns heute auch Gedanken machen. Beim Sabbat und ich. Um was es dann bei dem Icon, bei dem Aspekt geht. Um sich vergnügen. Und ich glaube, viele unter uns dürfen sich freuen an ihrem Leben. Und das hat auch Aspekt, von, dass man sich ganz für sich freut. So allein. Der Sabbat ist ein Tag der Freude. Gott hat die Welt geschaffen. Und er hat Freude daran gehabt. Und er hat gesagt, die ist schön. Und für das brauche ich Zeit. Nicht einfach das zu sagen, Statement fertig, okay, weiter. Hey, die geniessen wir jetzt mal ein bisschen. Dann nehmen wir uns Zeit. Und der Aspekt vom Sabbat ist, dass du an dieser Freude teilhaben. Gott freut sich an der Schöpfung, weil sie ist gut war. Und so frage ich dich, so als ein Vorgeschmack vom Himmel, hey, wie könntest du Freude haben am Sabbat? Ganz persönlich für dich. Was für Sachen gibt's, die dir Freude machen? Für dich selber. An was vergnügst du dich? Überlegst dir doch kurz. Und als Inspiration, mutig, teils einfach mit deinem Nachbar. Du kannst ja auswählen, wie gut du kennst und so ein bisschen. Genau. Darfst du jetzt machen. Und jetzt sind die Gespräche so angeregt im Gang. Hey, und zum Glück haben wir nach der Predigt noch Zeit für Gemeinschaft und ich darf die gerne dort weiterführen. Und ich glaube, es regt an, um das mal zu überlegen. An was habe ich Freude? Wie vergnüge ich mich? Und ich erzähle da gerne auch von mir ein Beispiel. Ich lese fürs Leben gern. Und im Moment ist die Zeit umkämpft. Natürlich, in meiner Lebenssituation, mein Papi fragt mich immer wieder: „Hast du das Buch jetzt schon gelesen?“ Ich sage: „Nein, bin noch nicht dazu gekommen.“ Aber wenn ich es mal habe, gestern habe ich eine halbe Stunde Zeit gehabt, können ansitzen. Hey, ich darf das. Aber auch da machen sich Widerstände breit. Das heisst, hey, solltest eben noch selber und dies und jenes. Der Sabbat könnte ein Tag sein, wo du dir so eine Zeit mal gibst. Für dich. Ja, bei allen Umständen. Ja, auch bei den Kindern, die noch da sind. Vielleicht das abzusprechen, vielleicht mit dem Partner. Oder bei allem anderen, was dich sonst noch so rufen kann. Und sagen: „Ja, ich nehme mal Zeit für mich.“ Und ich glaube, etwas, was uns dabei helfen kann, um das auch so uns zu Herzen zu nehmen, ist, wenn wir auch so einen biblischen Blick versuchen, auf die Freude zu legen. Wir haben nämlich immer das Gefühl, Freude ist einfach ein Gefühl. Oder es kommt so über einem und jetzt bin ich halt gerade fröhlich, weil jetzt habe ich Freude. Jetzt ist das Gefühl, hat mich übermannt. Aber das ist eine einseitige Betonung. Weil die Bibel redet von der Freude auch als von einer Frucht vom Geist. Von einer Tugend, könnte man sagen. Die wächst, indem wir uns auf Christus ausrichten. Kommt her zu mir. Vielleicht aus dieser Nähe raus. Weil genau dort etwas kann entstehen. Also es ist eine Tugend, aber es geht noch weiter, weil der Paulus sagt, es ist eigentlich auch eine Disziplin. Und er ruft die Gemeinde von den Philipper auf: Freut euch alle Zeit, zu jeder Zeit, dass ihr zum Herrn gehört. Das ist schon der erste Grund. Und noch einmal will ich es sagen, freut euch. Das ist ein Befehl. Das ist ein Aufruf fürs Training. Und ehrlich, es fällt mir manchmal auch schwer, weil wir haben tausend Gründe, um uns nicht zu freuen. Weil das Leben ist manchmal einfach... Freut euch. Und vielleicht musst du den Muskel anfangen zu trainieren, wie du das machst mit deiner Joggingrunde. Und ich weiss, es funktioniert auch nicht immer, aber der Sabbat könnte ein Moment sein in unserer Woche, der Tag von der Ruhe, wo wir sagen, bewusst nehmen wir uns Zeit, um uns auch zu freuen. Am Schönen vom Leben, am Schönen, was da ist, an dem, was mir gut tut, in dem, dass ich mir etwas zuführe, was mir gut tut. Bei allem, was dabei auch schwierig ist, aber vielleicht gerade darum besonders. Und das zu trainieren, zu sagen, ich habe Freude, in erster Linie am Herrn, dass er mir das Leben geschenkt hat. Aber auch dem vielen, was er mir drin geschenkt hat. Und wir gehören da zu den privilegiertesten Menschen in der Schweiz. Und ich hoffe, ich kann euch da Mut machen, um den Sabbat auch zu sehen als einen Raum, wo Gott ganz nah an dich heran will kommen. Wir haben gestartet mit dieser Frage, ja, was darf ich denn am Sabbat? Was ist erlaubt? Und ich würde es eben gerne umdeuten und sagen, für was ist der Sabbat da, wenn es um dich geht? Und ich würde sagen, es ist der Ruf von Jesus, der drin steht, komm zu mir. Und dann tu, was dir gut tut. Komm zu mir, wend dich mir hin. Bist bei mir. Nimm dir die Zeit. Und so möchte ich mit ein paar Fragen schliessen, wo wir kurz können auch nachgehen und vielleicht auch im Verlauf von dem Sonntag noch weiter reflektieren. Hörst du den Ruf, komm zu mir? Hast du Zeiten von der Ausrichtung auf Gott, von der Hinwendung? Hast du Zeiten von der Ruhe und von der Stille? Schlafst du genug? Was für Freude hat Gott in dein Leben gegeben? Du darfst dich richtig darauf freuen. Mit all dem, was jetzt uns nachgeht, möchten wir jetzt gemeinsam vor Gott kommen. Und ich lade euch darum ein, zum Aufstehen. Wir möchten wieder schliessen mit so einem Sabbatgebet, wo ihr gerne dürft mitbeten, mitlesen. Ich werde es hier anleiten. Und wir starten in das Gebet mit dem Psalm. Psalm 139. Erforsche mich, Gott, und erkenne mein Herz. Prüfe mich und erkenne, wie ich's meine. Und sieh, ob ich auf bösem Wege bin, und leite mich auf ewigem Wege. Herr, ich komme heute zu dir, um eine tiefe Ruhe zu finden. Ich verbringe so viel Zeit meines Lebens damit, unzufrieden zu sein. Ich will mehr Dinge, mehr Geld, mehr Freunde, Mehr Applaus, mehr Wunder. Heute lege ich meinen Superheldenumhang ab und danke dir ganz einfach, dass ich dich habe. Denn wenn ich dich habe, habe ich alles, was ich jemals wirklich brauchen werde. Daran will ich mich heute freuen. Amen. Amen. Und bei uns folgt jetzt noch ein Interview, wo wir das noch ein bisschen vertiefen wollen und auch mit Leuten, die in dieser Pilotgruppe dabei sind, wo wir uns auf den Sabbat einladen haben. Ich könnte die Stühle schon bringen, das ist gut. Und zwar ist das Interview heute mit der Christina und dem Philipp Rüsch, den Eltern von der Johanna. Herzlich willkommen, ihr dürft hochkommen. Während ich euch da noch schnell ein bisschen vorstellen. Christina arbeitet als Kinderärztin, gell, auf der Neurologie. Das Mikrofon bräuchten wir noch. Genau. Du arbeitest als Kinderärztin auf der Neurologie, oder? Genau. Der Philipp, du bist bei Transworld, jetzt hockt der Größte auf der höchsten Stuhl. Unglaublich. Da, da, da. Genau, kannst du bitte ein bisschen im Buckel machen? Nein. Alles gut. Du bist bei Transworld Radio, einer internationalen Missionsorganisation, und bist da für Personal, Schulungen und so weiter zuständig. Gell? Genau. Bei Ihnen haben übrigens Steffi und ich das erste Mal das Buch «Das Ende der Rastlosigkeit» gesehen, hat uns angegumpt, wir haben es heimgenommen und genau, ihr seid also von dem her ein bisschen mitschuldig, dass wir heute diese Serie schlussendlich haben. Genau, und eben mega cool, ihr habt auch in dieser Pilotgruppe mitgemacht. Und vielleicht, ich tue das Interview jetzt ganz ein bisschen umstellen, so an Predigt. Vielleicht einfach so als kurze Einstiegsfrage, was macht euch Freude an einem Sabbat? So, ihr habt es ja jetzt vorher schon austauscht, von dem her müsst ihr doch können antworten. Genau. Ja, das ist wirklich eine Frage, die uns auch in dieser Zeit, die wir jetzt im letzten halben Jahr hatten, recht beschäftigt hat. Wie wir so ein bisschen gemerkt haben, das klingt jetzt ein bisschen schlimm, aber ich weiss gar nicht so genau, was mir Freude macht. Oder wieso ich habe das wie so ein bisschen gemerkt, also es gibt vieles, was mir Freude macht, natürlich, kleine Sachen, aber so, ja, so wirklich Freude empfinden, dass wir auch wirklich wieder lernen und entdecken. Den Weg haben wir uns jetzt auch gemacht in diesem halben Jahr, immer mehr. Und es sind kleine Sachen, also jetzt heute Morgen, mir hat besonders Freude gemacht, dass ich noch 5 Minuten im Bett liegen bleiben und Philipp und Johanna zum Bäcker sind, Gipfeli holen. Und, also Gipfeli sind super gewesen, aber auch die 5 Minuten, die 10 Minuten für mich allein haben mir fast noch mehr Freude gemacht als das Ergebnis nachher. Genau. Ja, also so kleine Sachen oder einfach, was uns extrem Freude macht, das ist auch wegen unserer Lebenssituation am Sabbat ist, Zeit zu dritt haben miteinander. Also was für viele vielleicht das Normale ist, Familienzeit, ist für uns halt eher ein die Ausnahme und darum einfach das Dritte, alle zusammen, nicht ein Elternteil mit Kind und wir organisieren uns, sondern einfach, wir sind zusammen. Das macht uns sehr Freude. Cool. Ich freue mich, wenn ich einfach Zeit habe, um mal eine Runde laufen zu gehen oder Velo zu fahren, also mich bewegen. Für viele ist das Stress, für mich ist das Stressabbau und so wie Dani auch lesen. Also wenn ich eine halbe Stunde habe, ungestört zum Lesen, dann ist das purer Luxus. So gut, cool. Spannend, dass du gesagt hast, eben manchmal ist es gar nicht so einfach zu beantworten und ich habe das angemerkt, irgendwo, und das sagt eigentlich mega viel über den Zustand aus, wo wir häufig drin sind, dass wir nicht einmal mehr genau können sagen, was macht mir wirklich Freude oder gesunde Freude, und das ist ein guter Anstoß. Jetzt genau, es ist schon ein bisschen angetönt, ihr habt spezielle Lebensumstände auch, zum einen mit Kleinkind, aber du Job als Ärztin, wo oft auch am Wochenende musst arbeiten, Schicht, Plan und so weiter. Du bist doch oft auch noch im Ausland unterwegs, fliegst. Geht es überhaupt, einen Sabbat in eure Woche irgendwie reinzubringen? Ja, also am Anfang, wo du uns angefragt hast für die Pilotgruppe, habe ich gemerkt, es stresst mich mega, dass du uns fragst, weil eben, es ist, also, wir haben uns schon länger beschäftigt und auch immer gesagt, ja, es wäre wirklich etwas und es wäre gut. Und irgendwie habe ich immer das Gefühl gehabt, oder ich glaube mir, aber ich vor allem, ja, es wäre mega gut, aber es ist einfach nicht realistisch. Und dann machen wir die Pilotgruppe und sind dann die, die müssen sagen, sorry, wir haben es nicht geschafft. Ja, aber es ist super gewesen, weil dann haben wir gefunden, ja doch, komm, das ist jetzt der Anstoß, den wir brauchen, und wir schauen, ob es wirklich, wirklich nicht geht. Und zum dann auch können ehrlich sein und sagen, ja, es klappt oder nicht. Was übrigens ja das Ziel war von der Pilotgruppe, das herauszufinden. Ja, und ich würde sagen, es hat so bei in 75% geklappt oder so. Es ist wirklich einfach, es ist nicht selbstverständlich. Also wir müssen am Anfang des Monats die Agenda führen und uns quasi ein Datum setzen für unseren Sabbat. Also es ist jede Woche, kann es ein anderer Wochentag sein. Also in der Regel schon, wir machen von Abend bis Mittag, Abend vom nächsten Tag. Irgendwo ums Wochenende herum, also Freitagabend, Samstag oder Sonntagabend startend. Aber genau, wir müssen es jede Woche durchschauen. Und es gibt Wochen, wo es gar nicht geht, wo wir merken, wir sind einfach nie das dritte 24 Stunden zusammen. Aber in der Regel finden wir doch immer irgendwo ein paar Stunden, wo es geht. Aber genau, es ist nicht selbstverständlich und wenn wir es mal vergessen, die Daten zu machen, dann läuft es so dahin und wir merken, hey, stopp, warte, wir haben etwas Wichtiges vergessen. Das heisst, es braucht Planung. Ihr schaut das von Wochen an. Habt ihr trotzdem irgendwo gewisse Routinen im Sabbat oder wie sieht bei euch so ein, kann man sagen, ein typischer Sabbat aus? Ja, also wir fangen mit unserem Sabbatritual an. Das ist normalerweise am Freitag oder am Samstagabend, so nach dem Abendessen, setzen wir uns zu dritt hin und sobald wir sagen, dass wir Sabbat machen wollen, wird uns dann Johanna auch auf jeden Fall daran erinnern. Das ist total faszinierend gewesen. Wir dachten so beim ersten Mal, so, ah ja, wird das überhaupt fruchten bei ihr? Aber schon an der darauffolgenden Woche war sie so ein, ja, lass uns wieder Sabbat machen. Für sie ist Sabbat Traubensaft. Denn wir machen Abendmahl zusammen, wir singen ein paar Lieder, Kinderlieder, wir machen Abendmahl eben, wir tauschen uns aus, wofür sind wir dankbar diese Woche, was war toll, was waren die Highlights, beten dafür, segnen uns. Und ja, das ist so der Start und dann häufig machen wir es so, es gibt so eine schöne isländische Weihnachtstradition, die heißt Jólabókaflauð, wo man sich mit, jeder nimmt sein Lieblingsbuch und was Süßes und geht ins Bett und man liest einfach, bis man einschläft. Und das versuchen wir jede Woche zu machen, nicht nur an Weihnachten. Nicht unbedingt immer mit Süßigkeiten, aber einfach so, das ist total entspannend. Und ja, und dann am Morgen des Sabbats ist bei uns ganz wichtig Chai und Ei. Also ein feiner Chai-Tee und ein feines Ei. Das ist bei uns so, ja, und natürlich nicht am Morgen, eher am Abend ein guter Gin oder so ist auch dabei. Genau. Wichtig, nicht am Morgen. Genau. Ah, cool. Jetzt haben wir es ja gehabt, eben, dass auch Vergnügen, Genuss so ein Teil ist. Wie versuchen das ein bisschen, hast du schon gesagt, oder? Mit ein paar von diesen auch, sag jetzt mal, Ritualen, die noch ein bisschen drin haben. Übrigens finde ich mega cool, das ist etwas, wo jetzt schon von zwei Family gehört haben, dass Kinder eigentlich nicht unbedingt ein Hindernis sind für den Sabbat, sondern eigentlich einmal können reminden, weil sie so Rhythmen sehr gut aufnehmen und dann auch daran erinnern, so hallo, jetzt wäre es Zeit für Ding. Aber versucht ihr das eben so Vergnügen, Genuss, wie könnt ihr das reinbringen, auch eben mit dem Bedürfnis von der Johanna? Es ist ja nicht so, dass sie den Rest vom Sabbat einfach ruhig ist und kein Bedürfnis hat. Genau, also Erziehung findet auch am Sabbat statt. Das ist so, das kann man nicht sagen, okay, heute darfst du alles machen. Ja, also was mir, das klingt jetzt nicht automatisch nach Vergnügen, aber was mir hilft, ist, keine To-Do-Liste zu haben. Also nicht irgendwie so, oh, das muss ich noch und das muss ich noch und einfach die mal abzuschalten. Und wir haben aber eine Liste, wo wir alle Gedanken draufschreiben oder alle Sachen, oh ja, müssen wir noch machen oder das müssen wir noch einkaufen oder wie auch immer, schreibe ich kurz auf und dann weg. Und das hilft so ein bisschen einfach den Den Kopf wirklich frei zu halten, um dann auch einfach mal zu spielen. Einfach mal sich eine Stunde hinzusetzen, Lego zu spielen oder Büchli zu lesen oder einen Ausflug zu machen, zum Beispiel in Zoo. Irgendwas, wo man einfach sagen kann, hey, auch Johanna fragen: „Was magst du heute machen, worauf hast du Lust?“ Und nicht zu überlegen, ja, passt das noch in die Agenda und das müssen wir noch machen, sondern hey, wir haben Zeit für Familie. Ich glaube, was noch wichtig ist, was wir gemerkt haben, wo am Anfang auch ein bisschen Widerstand war, ist, wir versuchen, das Handy 24 Stunden ausgeschaltet zu haben, also einfach Flugmodus. Und das hilft extrem. Also wirklich auch einfach, man ist präsent im Moment und nicht halt immer am Handy. Das hat uns ja, am Anfang Widerstand gekostet und nachher merkt man, es ist gar nicht so. Und wenn man das Handy wieder anmacht, merkt man, so viel passiert ist jetzt auch nicht. Aber genau, das ist wirklich auch zum wirklich im Moment sein und ja, nicht immer mit einem Teil von einem immer irgendwo sein. Ja. Man muss auch ein bisschen planen dann. Also man kann dann nicht schnell auf Google Maps schauen oder so. Genau. Ja, ich habe von Ihnen eine Analogkarte auf den Geburtstag bekommen, um es mehr möglich machen, das Handy abzuschalten. Genau. Großartige Sache. Jetzt, eben, ihr habt da auch ein bisschen pragmatisch sein für euren Sabbat. Wie handelt ihr das so mit so ein bisschen dem, man hat ja manchmal so ein bisschen eine Idealvorstellung, von wie man sich den Sabbat wünscht oder denkt, so müsste man machen oder würde bei uns super sein. Und die Realität, das hat sich auch gezeigt, oder, ist oft nicht so ganz. Und jetzt gerade bei euch ist es vielleicht noch ein bisschen komplizierter. Wie geht ihr mit dem um? Ja, manchmal ist es schon so, dass, also gerade so ein bisschen, eben, wo wir so ein bisschen austauscht haben, auch untereinander, ist so ein bisschen, ah, mein Idealsabbat wäre natürlich so, wie es vielleicht ein kinderloses Ehepaar oder wo Kinder schon draußen sind, können leben. Viel Zeit als Ehepaar, viel Zeit mit Gott, viel Schlaf. Gut, das hast du vergessen zu sagen. Wir machen immer einen Mittagsschlaf am Sabbat. Schlaf gehört dazu bei uns. Genau. Ja, und das wäre irgendwie in dem Sinn schon halt so ein bisschen die Idealvorstellung. Was wir noch versuchen, was uns bisher noch nicht so gelungen ist und ich schon noch irgendwie auch will mehr, ist so ein bisschen der Teil eben Zeit mit Gott. Also wir haben das Ritual, aber ja, es ist jetzt noch nicht extrem viel, es ist mehr noch Family-Zeit und noch weniger Zeit mit Gott jetzt schon total umgesetzt. Natürlich, wenn wir im Gottesdienst sind, dann ist das ja auch Zeit mit Gott. Das ist etwas, wo wir noch so ein bisschen müssen, ja, wie einen Weg finden, weil eben das ist dann halt etwas, was man nicht so einfach machen mit einem Kleinkind zusammen. Und dann wieder sagen, ja, okay, wir teilen uns auf, ist geht wieder so ein bisschen gegen das, wir wollen möglichst viel Zeit miteinander verbringen. Also da müssen wir wie eine Lösung noch finden oder schauen. Aber ja, es ist in dem Sinne auch einfach ein Stück akzeptieren vom, wir sind in dieser Lebensphase, wo wir jetzt sind, und darum sieht es aber so aus, wie er jetzt aussieht. Und wenn wir in einer anderen Lebensphase werden sein, können wir auch unseren Sabbat anpassen. So vom Ablauf her finde ich unseren Sabbat gar nicht so weit entfernt von meiner persönlichen Idealvorstellung. Aber ich merke, manchmal bin ich emotional an einem Sabbat weit von meinem idealen Emotionszustand entfernt. Denn wenn man mal so zur Ruhe kommt, also mir geht's so, dann kommen so häufig die Emotionen, die sich die Woche über aufgestaut haben, hoch. Ich hatte es ein paar Mal, dass ich am Sabbatmorgen aufgewacht bin und irgendwie traurig war und ich konnte keinen Grund nennen, warum. Und musste irgendwie da so mit ringen, dass ich auch ein Sabbat, auch wenn er total ideal abläuft, sich manchmal nicht ideal anfühlt. Und das dann auch einfach zu akzeptieren und so ein, okay, hey, es ist nicht jeder Tag oder nicht jede Woche ist jeder Sabbat ein totaler Glückstag, sondern das gehört halt zu der Stille auch dazu. Das vergisst man manchmal. Man denkt, zur Stille ist so glorreich, aber es kann manchmal auch sein, dass dann kommen Sachen hoch, die man vorher bewusst oder unbewusst verdrängt hat. Und sind ihr voll strikt mit eurem Sabbat? Das heißt wirklich, da gibt es nichts Schaffen, nichts Haushalt, nichts Ding, oder sind ihr da einmal ein bisschen flex? Natürlich. Nein, wir haben wirklich, also gerade am Anfang haben wir extrem oft uns Wie so gesagt, hey, können wir das oder sollen wir oder ist das okay? Und dann eigentlich immer hat der andere antwortet, der Sabbat ist für den Mensch da. Und an dem haben wir es dann geschaut, ob das jetzt okay ist. Und es ist so, also ja, ich habe schon mal gestaubsaugt am Sabbat und zwar ist es einfach so dreckig gewesen, dass ich merke, ich kann jetzt nicht irgendwie zur Ruhe kommen. Und sie sind raus und haben eine schöne halbe Stunde gehabt. Ich habe das kurz gemacht und nachher haben wir alle zusammen sind dann entspannt gewesen. Und ich habe einfach gemerkt, ich kann jetzt grad da nicht loslassen, weil das. Und ich kann jetzt schon meinen Sabbat tralala nicht sein, aber es wird nicht gehen und darum hat das wie dann hat es gebraucht. Ideal wäre natürlich das als Vorbereitung und dann kann man ohne das in den Sabbat, aber manchmal ist es halt nicht so. Genau, oder dass wir irgendwie verrissen gsi sind auf dem Spielplatz, auf dem Heimweg, laufst am Migros vorbei und es fehlt uns einfach wirklich noch eine Zutat, dass wir das coole Essen, das wir wollen, machen können, kochen zusammen, dann ist so, ja, klar, dürfen wir das jetzt noch schnell posten. Also es ist jetzt nicht so, wir planen unsere Woche Einkauf auf den Sabbat, überhaupt nicht, das schauen wir, dass das nicht so ist. Aber ja, wir finden, man darf das Kreditkärtchen einmal schnell brauchen, auch am Sabbat. Genau. Yes. Ja, aber wir checken jetzt keine Dienst-E-Mails oder sowas. Also es gibt schon Sachen, oder machen jetzt nicht eben unseren Wochenputz oder sowas. Also wenn man's gescheit plant, dann sind das Ausnahmen. Aber da muss man sich auch nicht verrückt machen. Sicher eine Lektion, oder, wo wir ein bisschen gelernt haben in den Pilotgruppen. Es braucht halt eine Planung, damit es gut klappt. Hey, abschließende Frage, vielleicht kurze Antwort. Wie bereichert der Sabbat euer Leben? Also es ist wie so ein guter Sabbat ist wie ein Urlaubstag. Und einfach so ein Urlaubstag jede Woche ist schon ziemlich cool. Und mir hat's geholfen, auch mal unter der Woche einfach eine To-Do-Liste sein zu lassen und einfach mal zu sagen, hey, ich kann nicht alles machen, ich mache eh schon total viel und das ist auch mal okay, wenn irgendwas nicht gemacht ist. Ja, mir sind zwei Sachen. Das eine ist so ein bisschen bewussterer Umgang mit dem Handy, also auch mal auf dem Arbeitsweg quasi nicht im Zug sitzen und so machen wie alle, sondern einfach aus dem Fenster schauen. Also wie so ein bisschen bewusst sein, wann habe ich das Ding vor mir und wann nicht. Und das andere war, so ein bisschen auch im Alltag bewusst geniessen. Also ich habe das wie ein bisschen müssen lernen, wieder eben dürfen Freude haben oder dürfen zu geniessen und dass man das dann auch im Alltag kann machen und dass man nicht immer etwas muss erledigen oder etwas machen. Also dass quasi ein Mamatag einmal darf sein, wir gehen ins Migros-Restaurant und trinken einen Kaffee und haben zusammen eine coole Zeit an einem ganz normalen Montag. Das ist wie so, also ist ja eigentlich selbstverständlich, aber durch den Sabbat, durch das Bewusstsein, was macht mir eigentlich Freude, was tut uns gut, das auch im Alltag mehr einsetzen. Mega cool. Eigentlich auch mega spannend, dass eben jetzt beides, was wir genannt haben, sind Auswirkungen, die der Sabbat im Alltag hat und nicht einfach nur am Sabbat selber. Und das ist genau das, um was es eigentlich geht. Danke euch vielmals. Geben wir ihnen doch einen Applaus.